Wolltet ihr immer schon mal wissen, was die Zahlen auf den Ölflaschen bedeuten? Die Zahlen beschreiben die Viskosität des Öls, also die C-Flüssigkeit. Die Zahl vor dem W steht für die C-Flüssigkeit bei Minusgraden. Je niedriger die Zahl, desto besser fließt das Öl auch im Winter. Die Zahl hinter dem W beschreibt die C-Flüssigkeit bei warmen Temperaturen. Je höher die Zahl, desto besser verhält sich das Öl auch bei heißen Temperaturen. Das ist noch nicht alles, was ihr über Öl wissen solltet, denn jeder Motor braucht spezielles Öl. Bei Fragen sind wir für euch da. heinemann-gruppe.de